Schuld. Die Schuld auf andere abwälzen. Was ist damit gemeint? Wie definieren wir Schuld? Und wie schnell sagt man, du bist schuld? Mit Schuld verbinden wir eine Ungerechtigkeit, die uns oder jemanden widerfährt. Laut Wikipedia ist Ungerechtigkeit eine Verletzung der Gerechtigkeit. Weiterhin sagt Wikipedia, zur Ungerechtigkeit gehört auch das Unterlassen einer pflichtgemäßen Handlung. Wodurch wird Ungerechtigkeit ausgelöst? Ist es nicht so, dass wir, der Mensch, feststehende Gesetze, Regeln, Prinzipien und Moralvorstellungen aufgestellt haben, die Gerechtigkeit definieren, aber auch ein falsches Wort zur falschen Zeit oder falsch verstanden kann schon eine Schuldzuweisung auslösen. Selbst die Kirchen sprechen ständig von Schuld und Sünde. Mit dem Vaterunser beten sie und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Wir und unsere Kinder wachsen und leben in dem Bewusstsein, dass man, ein Mensch, voller Schuld und Sünde ist auf. Eine ständige Schuldzuweisung ist eine schwere Last. Sie wird schon im frühesten Kindesalter weitergegeben. Doch schauen wir uns an. Verletzen wir ständig die Gesetze, die Regeln, die Prinzipien oder die Moralvorstellungen? Ist das so? Und wenn? Bei der kleinsten Abweichung davon haben wir schon ein schlechtes Gewissen und fühlen uns schuldig. Nur, wie fühlen sich diese immerwährenden Anschuldigungen an? Wer will sich dauerhaft schuldig wie an den Pranger gestellt fühlen? Diese Last, dieses andauernde Schuldgefühl will und kann auf Dauer doch keiner ertragen. Und wenn etwas zu schwer wird, was macht der Mensch dann? Er versucht, so schnell wie möglich diese Last loszuwerden. Und so wälzen wir die Schuld auf andere ab. Nur dann, wenn wir zu dem, was wir sind und getan haben, nicht mehr stehen, werden wir feige, verlieren wir unsere innere Stärke und Achtung und werden somit machtlos und beeinflussbar. Hinzu kommt noch, dass wir unter Umständen jemand eine Schuld zuweisen, die er gar nicht begangen hat. Können wir dann stolz auf uns sein? Können wir uns dabei stark fühlen? Wie sieht es mit unserem Gewissen vor uns und Gott aus? Wir verhindern dadurch auch, unsere Lernaufgaben in unserem Leben anzunehmen und weiterzukommen. Mit dieser Schwäche verlieren wir Macht über uns und unserem Leben. Bestimmt kennt ihr alle die Bibelstelle unter Johannes Kapitel 8. Ein Weib sollte wegen Ehebruchs gesteinigt werden und Jesus sprach: Wer unter euch ohne Sünde ist, der werfe den ersten Stein auf sie. Daraufhin gingen sie alle. Wenn wir immer nur die Schuld im anderen suchen und auf ihn zeigen, dann lenken wir nur von unseren eigenen Fehlern ab und vergessen dabei, uns selbst zu betrachten. Das ist kein Zeichen von Stärke und Macht. Stärke und Macht zeigt sich darin, indem man zu dem steht, was man ist und gemacht hat. Gott, unser liebender Vater, stellt uns nicht ständig an den Pranger und zeigt mit dem Finger auf uns. Er sagt doch nicht, du bist schuld. Das ist unsere menschliche Denkweise.
Gott hat eine ganz andere Vorstellung von Schuld, sofern Gott überhaupt von Schuld spricht. Gott hat seine eigenen Gesetze, Erwartungen und Vorstellungen von und an uns Menschen. Vergleichen wir doch mal uns als Eltern mit unseren Kindern. Die Sprösslinge müssen auf ihrem Weg zum Erwachsenwerden vieles erst erlernen und noch lernen. Auf ihrem Weg dahin passiert und stellen sie schon mal das ein oder andere an. Jeder von uns reagiert anders. Jeder hat seine eigene Vorstellung von der Erziehung und stellt auch seine eigenen Regeln, Grenzen und Moralvorstellungen innerhalb der Familie auf. Prangern wir bei jedem Verstoß unsere Kinder an? Zeigen wir mit dem Finger auf sie? Sprechen wir ständig von Schuld? Muss man uns dauerhaft um Vergebung bitten? Nein, im Gegenteil. Wir helfen und führen unsere Kinder auf ihren Weg. Auch Gott, unser Vater, führt und begleitet uns. Er vergibt uns unsere Irrtümer und stülpt uns keine Schuldgefühle über. Denn die Liebe Gottes ist die größte Macht im Universum. Dafür beten wir. Himmlischer Vater, wir bitten dich, befreie uns von dem Bewusstsein der Last von Schuld und Sünde, damit wir frei sind, deine allumfassende Liebe bewusst wahrnehmen zu können. Amen. Amen.